Юлечка, 24.02.2022 года. Начало этой ужасной войны в Украине. Скажи, как, где тебя застала эта новость? Это было дома. Мы проснулись от взрывов. Это было ужасно. Ну, эти воспоминания, честно, трагические. И я никогда не могла поверить, что это может быть. 21 век на улице. Какая война? Он начался для меня в 5:30 утра от разрыва снарядов на соседней улице. Прекрасно помню, это был четверг, это был будний день. Нестандартный день для меня, потому что мы проспали. Первый раз за 5 лет действительно не сработал будильник. Я проснулась просто от того, что, боже мой, мы проспали, начинаю всех будить, давайте быстрее, быстрее торопить, готовить завтрак, совершенно не смотрю в телефон, то есть мы в суматохе. Единственное, смотрю на телефон и вижу очень много пропущенных от своей мамы, от своего папы. И первая мысль, которая мне пришла в голову, думаю, господи, пожалуйста, хоть бы не проблема с моими близкими. Я судорожно начинаю звонить родителям, и потом вижу, заходит мой муж на кухню, совершенно белый, и просто говорит три слова: «Катя, война везде». З часом уже під вечір, коли вже було більше новин, тоді ми вже зрозуміли, що це дійсно відбулося повномасштабне вторгнення, і що це прийшла до нас війна. Жестокое дежавю, которое произошло с нами, да, потому что в 2014 году мы уезжали, вынуждены были покинуть Донецк. Вот, и нелегко, но тем не менее смогли построить свою жизнь в Киеве. И вот настало 24 февраля. Ja, sehr wohl. Ich habe das durch die Medien erfahren und war komplett ungläubig. Ich konnte das nicht fassen, was da wirklich passiert ist, weil ich auch monatelang gesehen habe, wie Panzer im Fernsehen auf und abgefahren sind, aber ich war fassungslos. Ich war fassungslos, ja. Все, мы 16 числа проснулись, войны нет. Мы успокоились, выдохнули. Я уже была в декрете. На какой месяц? Да, 7 месяц был. И 16 числа мы выдохнули и начали жить дальше. Мы заказали мебель, постельное, новый манеж красивый такой круглый, беленький. Все, готовились полным ходом. Война не началась. А 24-го мы просыпаемся от звонка начальника. Начальник мужу звонит и говорит: не выходим на работу, до особого распоряжения, началась война. Но все равно в голове как-то не укладывалось, что в 21-м столетии будет война. Мы думали, это все быстро закончится, договорятся наши президенты и будем жить дальше, готовиться к дальнейшей жизни. Ну что он быстро закончится, что найдут компромисс, что это как-то урегулирует, что это не может быть в 21 веке полномасштабной войны в Европе. Что на сегодняшний день люди достаточно умны, чтобы решать подобные конфликты какими-то мирными методами. In ein tiefes Loch gefallen, ich persönlich, weil ich bemerkt habe, wie wenig ich tun kann, wie hilflos ich war. Und das war so Ende der Corona-Geschichte und jetzt gleich wieder so eine unfassbar schwere Geschichte. Ich habe mich sehr hilflos gefühlt. Ich konnte irgendwie gar nicht mehr klar denken, hatte natürlich auch Angst um meine eigene Familie, obwohl wir ja relativ weit weg sind. Und auch etwas, was ich, manchmal denke ich, das ist Quatsch, ja, oder Spinnerei, aber meine Eltern sind beide 29 geboren, meine Mutter aus Berlin, und die hat mir meine ganze Kindheit immer erzählt, wie es war, im Krieg zu leben, mit den Bombenalarm, mit den Kellern, in denen sie wochenlang sich verstecken musste. Und irgendwie habe ich diese Geräusche auf einmal gehört, obwohl ich sie ja selber nie gelebt habe oder erlebt habe. Это было очень сложно. Мы созвонились с дочерью и решили идти в подвальное помещение, потому что нас не переставали бомбить. Мы не знали, что делать, и решили с семьей. Я, муж, дети, у моей дочери 5 детей, и на тот момент она была еще и беременна. Спустились в школу, в которой есть подвал. И вот так мы 3 месяца прожили в оккупации. И еще у меня была мама. Она приехала ко мне в гости, и вот война ее застала. Ей становилось все хуже и хуже. У человека 12 заболеваний: щитовидка, сердце и т.д. и т.п. Цены
повысились на медикаменты. У вас была возможность покупать медикаменты? Аптеки работали? Аптеки работали изначально, но стояли огромные очереди, все раскупалось. За три дня все разобрали. За три дня все разобрали. Потом, уже по истечении месяца, были огромные цены, и невозможно было ничего купить. У мамы щитовидка, и нужно было принимать гормон, который уже не было в аптеках. И она перестала его принимать? Да, она перестала его принимать. Коли началась война, мы как раз живем біля траси Київ-Одеса. И якийсь день-два вообще машин не было. А потім став такий потік машин великий, люди почали покидати міста, виїжджати за кордон. Звісно, це було дуже дивитися дуже тяжко, коли я сам розумів, і я тоді ще, можливо, не так відчував, але я розумів, що люди кидають домівки, кидають все своє і виїжджають за кордон. Ну, прийшов час і мені зробити було цей вибір. І тоді я вже дійсно відчув на собі, як це кинути свій дім, кинути все те, що ти напрацьовував роками. У нас було мирне життя, ми жили дуже хорошо. Країна дуже квітла, розквітала. І так трапилося, що людина повинна все кидати і виїжджати. Це дуже, рішатися на це дуже тяжко. Я не знаю, можливо, не кожен. Я розумію, що не кожен може на це рішитися, тому що це дуже складно, емоційно складно. Ми в місті і даже не тот страх смерти, как бы не страх смерти, да, преследовал, а понимаешь, если одного убьют, как мы жить будем? И вот мне хотелось, чтобы мы вместе были. И мне было так спокойно, вдруг если мы умрем, значит вместе. 16-15 марта был жесткий обстрел. Значит, мы к этому времени уже находились в подвале церкви Христа Спасителя. Свой дом уже к этому времени был с разрушениями незначительными. Соседние дома были разбиты, поэтому мы приняли решение. 2 марта мы переехали в подвал церкви. Где-то, наверное, порядка 250 человек. Как вы приняли это решение? Что было останньою краплею в этом решении? Все, мы собираем валізи и покидаем. Моя племянниця. Дитині вже тут, в Німеччині, було 3 роки, і для нас в пріоритеті, аби в дитини було максимально повне дитинство. Щоб вона могла виходити на дитячий майданчик, грати з дітьми, спілкуватися. Вільно, без якихось... І коли відбувалася тривога, і ми спускалися в бомбосховище, ми дивилися на зариву. Це за обрієм дуже великі були спалахи. І сильне було зариво. Це дивилися, і душа обливалася кров'ю, тому що ми розуміли, що там гинуть люди. Ну, коли я їхав до лікарні в своєму містечку, 10 годин було скинуто ракету на Білу Церкву. Ну, тоді така була хвиля, аж машину підкинуло. Ну, я вже вирішив, що, напевно, прийшов час виїжджати. Ну, от закриття роддому. Закрытие роддома. И у нас уже вещи всегда в коридоре были. Бабах, если мы в коридорчик, и как бы тревожная сумка была. Но все равно не верилось. Как бы, ну, думали, это вот и закончится все это вот чуть-чуть. Ну, вот роддом закрыли, рожать негде было. Вот это послужило толчком уехать из Бахмута.
Мне было очень трудно, я не хотела уезжать, не хотела собирать вещи. Это сразу вспоминаешь все, что было в 2014 году. Но мы были практически неделю в Киеве. Мы каждый день спускались в паркинг, чтобы переночевать. Это было холодно, это было проблематично, потому что нашей малышке тогда был год. То есть это все очень некомфортно, жестоко, тяжело и страшно. Но последняя точка была, мы жили на 16 этаже, и рано утром мы приходили домой, и я подошла к окну, к своему, и на уровне, не знаю, 10 метров увидела, услышала вначале таких два громких беспилотника, а потом просто их увидела на уровне 10 метров, которые просто пули пролетали, и, ну, естественно, несли бомбу. Вот, и тогда мы подумали, что, наверное, ну, нужно что-то делать. Мои эмоции — это всего лишь эмоции, а должен как-то преобладать какой-то здравый смысл и детям здесь. Поезд, сказали, останавливается только во Львове. В Днепре и во Львове. Было людей, я не знаю, немыслимо просто. Мы задыхались от... Люди в коридоре спали. Я беременная, я не знаю. Я думала, выйду в Днепропетровск и буду... Ляжу на землю, буду там дышать этим воздухом. Я не могла, я не знаю. Но потом, когда выключили свет, все успокоились. Ехали с собаками, и с кучей детей, и вот беременные, и всякие. Ну, много-много людей очень ехало. Ну и, конечно, Львов. До Львова мы не доехали... Мы понимали, где мы будем в этом Львове. Я не знаю, вообще, я не знаю, что в голове было, но в никуда просто. За душой ни гроша, едем в никуда. Я не знаю, вообще не понимала, как это происходило. Вообще в голове не укладывалось просто. Ну и потом начали список целых волонтеров. Начали звонить с поезда, куда бы нам, где бы нам бы переночевать. Мы хотели в Бурштин к Марии поехать. Ну, во Львове немножко побыть, как бы, ну, хотя бы ночь-две там, и туда добраться, в Ивано-Франковскую область. А потом звонили волонтерам, ну и одни там говорят, что мы можем вас прийти там на матрасах, там где-то как-то. И все, мы успокоились, хотя бы выходим мы из поезда, и у нас есть где хотя бы переночевать, пусть на матрасах. И все, и мы встретили нашего волонтера Романа, в честь которого мы потом назвали нашего сына, потому что он такой добрый был, отзывчивый. Ну, в общем, человек доброй души и... Мы жили на левом берегу. Это как бы часть города, которая ближе всего к Широкину, к линии разграничения. И пытались все время организовать колонны, которые бы вывозили людей с детьми с этого района города. Значит, последняя точка была, когда 15 числа по церкви было нанесено 8 прямых попаданий из артиллерии. 7 человек получили ранения на то время, я в том числе. И как бы пересидели ночь. И 16 числа на оставшемся транспорте мы на свой страх и риск начали выезжать. В центр города и в сторону Бердянска, Запорожья мы выехать уже не смогли, поскольку мосты уже были разбиты. Мы выезжали в сторону Безымина, то есть в сторону, которая была уже оккупирована на этот момент Российской Федерацией. Мы проезжали блокпосты, нас досматривали, колонну буквально там, наверное, километра полтора от места нашего базирования церкви обстреляли. Нас всех высадили, всех отправили на проверку документов. Потом мы опять все погрузились, поехали дальше, доехали до Безымина. И там мы провели 4 дня на полу, на одеялах, на каких-то, которые с собой привезли, на вещах, в ожидании фильтрации. Потом мы оттуда переехали в Новоазовск. В Новоазовске еще 2 дня ждали фильтрацию. Мы выехали в сторону Российской Федерации, поскольку ранение, температура уже была под 40, раны были не обработаны, открыты. И там, в Ростове, обратились в больницу, где меня прооперировали, достали осколки. 3 недели я был в больнице в Ростове,
И когда уже выписали, мы приняли решение и выезжали в сторону Прибалтики и сюда, на Европу. Как вы ехали из Львова в Германию? Со Львова мы ехали эвакуационным автобусом до Примышля. А потом там мы садились на эвакуационный поезд до Ганновера. А с Ганновера мы ехали просто поездом. Волонтеры нам помогали, выписывали билеты, потому что цены такие были, мы бы просто не уехали. Без волонтеров мы бы просто не уехали. Я сижу, пью кофе, а мама там готовит борщ, и вдруг я в телефоне смотрю, что мэр нашего города пишет: «Все, кто срочно хочет уехать, у вас есть 30 минут собрать вещи и выехать за город». Русские отдали только 8 автобусов. Для эвакуации? Для эвакуации. У вас есть 30 минут. Вот. И я говорю: быстро собирайтесь. Wann bist du aktiv geworden? Eine Woche später. Ich weiß noch so aus Erinnerung, ich war gerade aus Johannesburg zurückgekommen und hatte 8 Koffer mitgeschleppt mit Schuhen und Kleidung für Kinder in Soweto, die ich dort abgegeben hatte. Und mein erster Gedanke war: Naja, ich kann die Welt nicht retten. Ja, ich mache jetzt mal, ich brauche jetzt auch mal eine Verschnaufpause. Und dann habe ich gesagt: Nee, also es geht nicht. Ich muss da Menschen bei mir zu Hause oder bei uns zu Hause aufnehmen. Da war die ganze Familie auch einverstanden mit. Ich habe uns dann gleich registriert auf irgendwie so einer Internetseite, wo man sein Bett anbieten konnte für ukrainische Geflohene. Und ja, und dann eben diese Spenden sammeln, diese Fahrten. Es hat, glaube ich, tatsächlich waren es 10 Tage nach Kriegsbeginn oder sowas. Und da hat es angefangen und das dauert bis heute an. Also einmal hat es mich tief betroffen gemacht, dass Menschen, die aus einem ganz normalen Leben kommen, jetzt plötzlich bombardiert werden und flüchten müssen. Das haben meine Eltern ja auch erlebt. Und sie wurden auch ausgebombt. Und ich hatte dann überlegt, kann ich denen überhaupt von hier aus helfen? Und als dann die ersten Aufrufe kamen, es kommen Leute aus der Ukraine, sie brauchen Möbel und sie brauchen das, dann habe ich erst mal im privaten Kreis geguckt, was kann ich an Betten und Schränken für sie besorgen. Hier wurden viele Wohnungen eingerichtet. Und dann kam der Aufruf aus der Flüchtlingshilfe, sie besuchen Regale, und dadurch bin ich dann hierher gekommen und einfach geblieben. Ich kann mich daran sehr gut erinnern, und es war für mich, ich war beim Skifahren und hatte dann das Glück, den Arm zu brechen, und war damit dann im Hintergrund diejenige, die dann Listen erstellt hat für Helfer und Vermittler, weil der Axel Burisch hier vor Ort war und mit Itstein hilft Ukraine Kontakt aufgenommen hat. Und da gab es ganz viel ehrenamtliches Engagement. Und somit, da ich nicht Skifahren gehen konnte, konnte ich da gut meine Zeit mit verbringen, im Hintergrund aktiv zu werden, und habe dann André und Katharina Schumaiko später kennengelernt. Ich erinnere mich nicht an diesen Tag besonders. Ich erinnere mich an den Tag, als ich im Facebook eine Anzeige gelesen habe, und es wurde aufgerufen, um Hilfe zu leisten. Und dann kam ich zu der Familie Schumaiko nach Wörsdorf. Und ja, seitdem habe ich mich dort gearbeitet oder mitgeholfen, allen möglichen Dinge zu tun, um Flüchtlingen, Ukraine besonders in dem Fall, ukrainische Flüchtlinge zu unterstützen und helfen. Als du nach Wörsdorf kamst, was hast du da gesehen bei Familie Schumaiko? Ich habe gesehen eine Herzlichkeit, einen Mann, der mich begrüßt hat
und sehr dankbar war in der Form, dass er gesagt hat, wie kommst du, was machst du, wie tust du. Ich habe ihm erklärt, dass ich lange Zeit schon in der Flüchtlingswelt tätig bin und dass wir in Idstein diesen Verein haben. Und habe ihm meine Unterstützung oder unsere Unterstützung angeboten, die er dann gerne angenommen hat. Was hast du gemacht? Im Besonderen habe ich gemacht, dass wir erstmal ganz viele Pakete gestapelt haben und versucht haben, Spenden anzunehmen und die Spenden wieder zu verteilen, weil das war ja erstmal ein riesen Aufgebot und Angebot von vielen Nachbarn aus Wörsdorf, aus Idstein. Überall kamen Leute an und mit Paketen und die wurden ja dann, mussten ja sortiert werden, weil wir auch verschiedene Materialien hatten, medizinische oder Lebensmittel, Konserven und alles diese Dinge wurden dann vor Ort sortiert und später dann eben auch in Lastwagen in die Ukraine mit mehreren Gruppen. Die Lastwagen wurden gefüllt von verschiedenen Gruppen und dann gab es diese Transporte in die Ukraine. Das hat natürlich variiert, aber die Menge von Helfern waren großartig. Man konnte sie nicht zählen. Es hat sich stündlich verändert und es kamen immer stündlich neue Leute, die mitgeholfen haben, die sich für Stunden und ein, zwei, drei Stunden nur gearbeitet haben, weil sie dann vielleicht die Kinder abholen mussten. Aber diese Zeit haben sie geholfen und haben uns unterstützt. Das war eher ein Zufall. Eine Familie in unserer Umgebung hat eine Initiative gegründet. Und bei denen vor dem Haus standen viele große Wagen und es kamen Menschen, die haben dort Lebensmittel hingebracht. Und ich habe das gesehen und habe gedacht, okay, ich klingel da jetzt einfach. Ich frage, ob ich irgendwas machen kann, ob ich irgendwie helfen kann. Und ich konnte ins Tun kommen. Ich konnte wirklich was machen. Also nicht nur sagen, ich kann da jetzt mal was spenden, sondern ich als Mensch konnte Hilfe leisten. Eine große, schöne, junge Frau, die mir, der ich sagte, ich bin Andrea und kann ich irgendwas tun? Und sie fragte ziemlich spontan, können Sie kochen? Ich sagte, ja. Und so bin ich da in die Küche eingetaucht und habe dort Brötchen geschmiert und habe dann erst am Abend Suppen gekocht und habe mich so in dieses Geschehen eingebracht und bin da eingetaucht und meine Hilflosigkeit wurde irgendwie so weggepustet. Ich konnte mit den Menschen sein. Und für wen hast du da gekocht? Erstmal für die Helfer, die Sachen gebracht haben, Sachen verpackt haben, die sortiert haben, aber auch für Menschen, die an die Grenze gefahren sind, um dort eben Flüchtlinge abzuholen oder dort auch was hinzubringen für die Transporte, genau. Auf einmal habe ich gedacht, ich muss was machen und da fing das dann halt an mit meinen Lufthansa-Kollegen, die da diese Fahrtransporte nach Polen organisiert haben, wo ich mich drangehangen habe. Die haben dann nach dem zweiten Mal aufgehört und wir haben halt immer weiter und immer weiter gemacht und haben uns dann schlussendlich so ein großes Netzwerk hier im Idsteiner Land oder im Rheingau-Taunus-Kreis aufgebaut und bekommen immer wieder Anfragen, braucht ihr dieses, braucht ihr jenes? Und ich sage immer ja, ja. Ich lehne nichts ab, was ich nicht gebrauchen kann für die Hilfstransporte. Das gebe ich dann an die Monika vom Flüchtlingsverein weiter. Und genauso macht es die Monika auch mit mir. Und wir schieben uns da immer so die Sachen gegenseitig zu. Und es läuft. Und ich sage immer, dieses Netzwerk, was wir haben, es wäre schade, ich würde es einfach nicht mehr nutzen. Вот такие моменты встречаются те люди, которые они полны милосердия, полны сострадания, полны любви, готовы помочь. В Германию мы приехали, и когда заболели коронавирусом по приезду, то волонтеры тоже нам очень сильно помогали, нам приносили суп, курицу, продукты какие-то, что надо, лекарства, то есть все очень шли навстречу, и это очень сильно поддерживало дух, скажем. Мы еще были с кошкой,
И было очень приятно приехать в место, там, где мы остановились, и увидеть, что лоточек для кошки уже подготовили, там, наполнитель для кошки, корм для кошки, просто все для кошки. Потому что, ну, волонтеры заранее узнали, кто приедет к ним. Там, вот, это было очень мило. Я пам'ятаю перший вечір, коли нас привели знайомитись, ну і вже, власне, з речами на вихід, так сказати. Ми заходили в квартиру, а вони вже готували вечерю, на вечерю вони готували вареники з картоплею. Це реально, ну, дуже запам'яталось. Тобто ми знаємо, що це українська народна страва, і ми хотіли якось вас підтримати, і це для вас ми приготували. Це реально було дуже круто. Класно. Ich weiß, dass du dich sehr stark für ukrainische Flüchtlinge seit Monaten engagierst. Könntest du bitte uns darüber erzählen? Ja, das bin da mehr oder weniger so reingeraten, weil ich habe dann ein paar Tage später, nach Kriegsanfang, habe ich Einstein hilft Ukraine die Facebook-Seite gesehen und habe mich daraufhin, weil ich auch Zeit habe, im Lager, in dem Sammellager, was aufgemacht wurde, vorgestellt und wollte helfen. Und daraufhin bin ich dann weiterverwiesen worden und dann kam eben das, was ich am besten kann, Soziales, Ämter, und habe damit angefangen, allen Flüchtlingen, wenn es irgendwie möglich war, zu helfen mit dem ganzen Papierkram. История, да, ваше страшное путешествие. Вы могли бы его себе представить без волонтеров? Какая роль волонтеров? Нет, без волонтеров не могли бы представить. И вот именно Львов был как-то развит в плане волонтерства. Если бы мы поехали вот где Мария в Бурштин, там вообще мы бы на вокзале просто жили. Там еще не было вот это развито, это, я не знаю, потом только началось. Без волонтеров нет. Мы бы государство, я не знаю, ну. Волонтеры основную как бы роль играли. Что здесь, что там. Du hast in den letzten Monaten sehr viel gemacht. Gibt es etwas oder gab es etwas, was besonders herausfordernd für dich war? Ja, eigentlich schon. Es war am Anfang, wenn wir da so diese Hilfstransporte gemacht haben und gesagt haben, immer alles bei uns zu Hause in der Frickhofer Straße abgeben. Da hat am Tag manchmal 10 bis 15 Mal an der Tür geklingelt. Und noch 10-mal das Telefon. Und was es mir auch am Herzen liegt, auch wenn der älteste Mensch kommt und mir eine Kiste mit irgendwelchen Kleidungsstücken oder Lebensmitteln bringt, mit ihnen zu sprechen. Ja, und ihnen zu sagen, wo es hingeht und was wir vorhaben und wer wir sind. Ich bin sehr dankbar, dass es uns hier so gut geht. Ich kann vieles nicht nachvollziehen, irgendwelches Gejammer über Kleinigkeiten. Das ist für mich oft vertane Zeit, wenn Leute da drüber lamentieren am Stammtisch oder sonst wo. Das mag ich, ne? Ich denke, man bekommt eine gewisse Wertschätzung dadurch vermittelt. Und Dankbarkeit, dass man hier in der Geberrolle ist. Wir haben so viel, uns geht nichts ab. Die Leute sind froh, wenn sie ihre Wohnungsauflösung bei einer verstorbenen Mutter oder Vater oder sonst was, wenn wir das abnehmen und die Sachen ein zweites Leben bekommen. Also, Ich sehe das als Bereicherung und ich freue mich über die Leute und ich freue mich über die Entwicklung der Leute, wenn sie langsam anfangen, Deutsch zu lernen, man einfach weniger Google-Übersetzer braucht. Und ja, ich freue mich darüber sehr. Я помню, когда нас поселили, и мы сказали, что у нас нет кровати, привезли и кровать, и мебель, и вот что вам надо, напишите список. И в моем понимании, как это так, как я буду писать людям, что мне надо? У меня, я не понимала, как, ну, я не хотела становиться бременем для этих людей. Они говорят, у нас это есть, и мы можем дать.
Мы сидели, ждали хозяйку. Ее зовут Анжелика. И в это время, значит, постучали в дверь. Открыли дверь. Стоит мужчина лет 60, весь в белом. Белые штаны, белая рубашка, он седой, с хорошими волосами. Ну, в общем, очень... И он дает нам деньги. Вы, говорит, с Украины? Да. Возьмите, пожалуйста. Я говорю, да нет, ну как бы не надо. Нет, возьмите, я хочу вам помочь. Это от Бога. А вы потом видели его? Нет, больше не видели. Больше не видели. Не знаю, в Германии нам подарили машину. Просто так взяли людей и подарили. Пусть она старенькая, но нам ее подарили. И вот это вот, не знаю, меня так растрогало. Думаю, ну кто бы, когда бы подарил бы мне машину, чтобы муж на работу ездил. Вот так вот как-то было. Ну, а так много людям помогали. Волонтеры вообще. Всякие были, но в основном очень хорошие. Тебе нравится здесь? Да. Германия мне представляется как возможность. Возможность чего-то дальше. Здесь есть условия, чтобы адаптироваться к жизни. Здесь есть возможность обучаться, работать, просто жить. Aber ich glaube, der Großteil der Bevölkerung nimmt die Flüchtlinge gut auf und sie rechnen sich aber auch gute berufliche Chancen aus, denke ich. Weil Deutschland ja als Industrienation im Prinzip relativ gut dasteht. Получается, 12 августа мы приехали, и 26 сентября он уже пошел на работу. Потому что проблема была с транспортом. И вот нам подарили машину. Мы, а проблема была, она немножко поломана была. Там он ее сам починил, какие-то детали заказал. И 26 сентября он пошел на работу. Ну, электрик, он везде электрик. И в Италии электрик, и в Испании, и в Германии. Поэтому сразу пошел на работу. Хочет работать, хочет диплом подтвердить, может быть, как-то, чтобы высшая зарплата была. Вот так, как-то немножко. Нравиться. Нам Німеччина дуже подобається, і дуже приємні люди. Люди і зараз, коли я працюю, кожен старається підійти, поговорити, хоча є великий бар'єр між мовою, але стараємося якось порозумітися. Люди вітаються, дуже, дуже приємно. Из местных, с кем-то поддерживаете? Общение, мы со всеми тут дружим. Мы выходим, халё всем, на языке пантомима. Я могу со всеми здесь поговорить. Мы ходим на пилатес, ходим в походы здесь со старушками. В общем, друзей у меня здесь много, я не знаю, как-то... Они такие все отзывчивые, не знаю, глаза улыбаются, все такие веселые. Как ты видишь свое будущее? Я бы хотела делать образование. Я пока что не определилась, какое конкретно, но очень бы хотела интегрироваться и вот остаться здесь. Ja, das Wichtige ist, ihnen eine Perspektive zu geben. Und das ist, fehlt irgendwo, weil zum Beispiel auch Integrationskurse fehlen, weil es ist ein Stillstand da und das ist das Problem. Ich kann auch jeden Arbeitgeber verstehen, dass er nicht er darf auch zum Teil nicht einstellen ohne diese Deutschkurse A1, A2 und so weiter. Und da fehlt wirklich von Seiten unserer Regierung mehr Unterstützung. Und das ist eigentlich traurig, dass das eigentlich die meisten Deutschkurse tatsächlich von privater Hand gemacht werden und auch nicht anerkannt werden. Obwohl es sogar die gleichen Lehrer sind, wie zum Beispiel in der Volkshochschule, die es privat machen. Und da beißt sich die Katze in den Schwanz. И Мария помогает мне очень. Все письма пишет. Самостоятельно мы пытаемся быть. То по поводу садика там пишет письма мне, по поводу школы, питания. Там, ну, в общем,
Мария, напиши. Мария пишет. Мария сама говорит, я не знаю, но я пишу. И все получается пока. До этого нас Хайга вел, Андрей помогал нам. А теперь мы, ну, мы и планировали, как бы, самостоятельными нужно быть. Хоть мы языка еще не сильно знаем, но уже хотим, как бы, чтобы мы все могли так вот как-то. Viele Leute, auch hier in Deutschland, wirklich nicht verstehen, dass wir im Grunde genommen sogar 250.000 bis 300.000 Menschen brauchen, jedes Jahr, die bei uns arbeiten, neu arbeiten, weil wir sonst unseren Standard so nicht halten können. Und das ist leider so, dass das nicht richtig rüberkommt. Und das sollte vielleicht auch der Politik zu denken geben. Hier mitteilen. Wir haben einen jungen Mann, der ist 19 Jahre alt und er hat leider konnte er durch die Umstände konnte er seinen Hauptschulabschluss nicht durchführen und hat ihn nicht erreicht. Und diesen jungen Mann habe ich jetzt zu einer Arbeitsstelle bringen können und er ist so froh, dass er jetzt arbeiten darf und dass er lernt und was er und das ist. Das ist auch Bereitschaft und in solche Kleinigkeiten sind eigentlich die großen Erlebnisse. Ja, wir haben eine junge Familie kennengelernt mit 5 Kindern und die standen hier erstmal vor dem Nichts und haben dann auch wieder über die Familie, die das alles organisiert hat, eine Wohnung bekommen und durch Freunde dort, die sie hier wieder getroffen haben, auch ein bisschen mehr Halt bekommen. Und wir sind in Verbindung. Ich darf da ein bisschen mich einbringen. Und wir haben der jungen Frau einen Arbeitsplatz geben können. Ja, und so sind wir in Verbindung. Geschenk für uns. Wie ein Geschenk für uns, weil sie eben schaut, wo fehlt's und sie unterstützt uns in dieser Arbeit. Коли ми приїхали, нам запропонували піти на інтеграційні курси. Ну, ми провчилися, отримали сертифікат А2, здали політику. Ну, говорити як так, то це дуже, дуже складно, але подали ще на 300 годин на Б1. Ну, я думаю, що потрошку якісь здвиги є. Die Ukrainer, die sind eine besondere Gruppe von Menschen, die mich auch begeistern in einer Form, dass wenn, speziell hier im Garten, wenn wir hier, seitdem wir diese Gruppe von Ukrainern, die uns helfen hier im Garten haben, haben wir so einen großen Fortschritt in Richtung Reparaturen, Richtung Arbeiten. Das heißt, unsere Gartenhelferin Larissa, die rufe ich an und sage, am Wochenende brauchen wir Männer, die irgendwelches was graben oder irgendwas tun. Und schon kommen 3 Leute hier an und graben die Sache hier rum. Und ein besonderes Ereignis war mal an einem Samstag, da hatte ich sie auch gebeten zu kommen und ich war etwas zu spät. Und das heißt, ich war noch in der Zeit, aber 5 Minuten vorher. Und wen sehe ich da? Sehe ich da den 68-jährigen Mann über den Zaun klettern, und weil das Tor noch verschlossen war. Und da ist doch eine Energie drin bei den Menschen. Das ist wahnsinnig. Unsere Vorstellung von Integration. Also wir sind nicht so sehr eigentlich gar nicht darauf aus, eigene landsmännische Gruppen zu bilden. Also ein türkischer Fußballverein, um mal ein anderes Beispiel, möchten wir eigentlich nicht haben. Wir möchten, wenn, eine gemischten Fußballmannschaft haben. Ja. Weil ich denke, auf Dauer kommt man nur so in eine andere Gesellschaft rein. Durch einen großen Zufall
habe ich eine Familie kennengelernt beim Wandern im Saarland, also weit ab von hier. Ich wollte mal 2 Tage aussteigen. Und ich habe eine Familie kennengelernt, die, wir haben uns eigentlich eher über die Landschaft dort unterhalten. Und dann hat sich herausgestellt am nächsten Tag, ach, die sind auch von hier. Und die haben letztendlich die Möglichkeit gegeben, ein kleines Kulturzentrum zu eröffnen, weil sie Räumlichkeiten zur Verfügung gestellt haben. Also ich konnte Verbindungen schaffen, dass dieses kleine kulturelle oder dieses große kulturelle Bedürfnis auch untereinander so ein bisschen gedeckt wurde. Es gab dann Malkurse dort und die Menschen konnten sich dort begegnen, verschiedener Kulturen, also nicht nur ukrainischer und deutsche Kultur, sondern verschiedene Kultur kann sich da mischen. Das ist irgendwie wunderbar. Це наш центр, де мені дуже пощастило зараз викладати Петриківський розпис. У мене тут 2 просто чудові групи дівчат. Хлопці намагались ходити, але якось в них не пішло. От, і дівчатам це подобається, вони сюди приходять теж отримати певну дозу, називаємо це, заспокійливого, творчого. Вони малюють, вони самі мають натхнення, вони надихаються і надихають мене на якісь нові цікаві роботи, звершення. Це реально дуже круто. Я їм дуже вдячна за це. У нас був бізнес, у нас було, все. И у нас не осталось вообще ничего. И тем людям, которые в нынешней ситуации, я даже сейчас не могу сказать, потому что я сам еще нахожусь в такой ситуации, когда я не понимаю, что мне делать дальше. Не понимаю. Я душой хочу вернуться. Я знаю, где себя можно применить, но я не понимаю, куда мне ехать, поскольку ни жилья, ни работы, ни средств не осталось. Теперь нужно мне интегрироваться, и надеюсь, все будет хорошо. Потому что у нас некуда возвращаться, дома нет. Как наша страна будет заботиться о гражданах, я не знаю. У нас нет столько времени, у нас дети растут, поэтому мы бы хотели здесь интегрироваться и жить здесь. Ja, weil das ist die Zukunft. Die Kinder, wenn die Kinder nicht, wenn die, wenn wir den Kind, wenn wir die Kinder nicht jetzt unterstützen, dann haben wir in ihrem späteren Leben brauchen sie mehr soziale Unterstützung und finanzielle Unterstützung. Aber wenn wir sie jetzt unterstützen, dann werden sie zu einem Teil unserer Gesellschaft. Werden sie auch besser aufgenommen, werden besser integriert. Und deshalb, wenn man wenn man unten anfängt ist der Erfolg der größere. Wenn wir haben natürlich Erwachsene auch und die wunderbar sich integriert haben. Und wir haben ja hier auch im Garten jemanden, der hier sich fantastisch integriert hat und auch dessen Kinder werden von uns unterstützt und wir sehen, wie sie sich anpassen. Diese Welt, unsere deutsche Welt hier jetzt, wie sie sie leben und lieben. Vielleicht auch noch ein großer Teil, auch die Sportvereine sind wichtig, bei den Kindern zu unterstützen, dass sie sich bewegen, dass sie frische Luft bekommen, dass sie atmen können, dass sie merken, durch Sport ist das Leben auch leichter. Ja, ich denke, das ist der Grund, warum ich mich besonders für Kinder gerne und lieber mit Kindern befasst, weil ich den Erfolg schneller sehe. Das ist ein tolles Erlebnis und das ist auch das, was ich eigentlich wiedergeben kann an alle, die heute noch auf dem Sofa sitzen. Macht was, ja. Geht raus, da gibt es so viel zu tun. Потому что я знаю, что Бог помогает руками людей. И если ты в этой жизни
что-то отдаешь и по жизни ты помогаешь людям, то тебе это вернется и тебе помогут. Поэтому бояться не стоит ничего, потому что в свое время ты жил по-человечески, и когда тебе нужна помощь, тебе помогли. Потому что у нас, когда был 2014 год, когда началась аннексия Крыма и Донецк, кусочка Донецкой и Луганской области, я работала в пенсионном фонде, и у нас было переселенцев очень много. У нас столько было переселенцев. Они приезжали, оформили здесь пенсию, находили жилье. Тоже как они в такой же ситуации были, как мы сейчас. Но только по Украине они были переселенцами. И вся семья работала просто. И Мария, и муж мой. Мы сутками работали. Also wir haben hier in unserem Warenhaus nicht nur die Waren, sondern es sind auch Leute, die wirklich kommen und dann manchmal auch einfach Trost brauchen, die hier mithelfen und da sind und dann kommt man mit ihnen ins Gespräch und dann ist es einfach wichtig, dass man sie mal umarmt. Also die Geschichten sind völlig ergreifend, wenn eine Mutter mit ein oder zwei Kindern ohne Ehemann hier ist und weiß, dass ihr Ehemann kämpft und sie keinerlei Kontakt dazu hat. Das finde ich enorm und es erinnert mich an meine eigene Familie. Meine Mutter hat mir die Zeit erzählt vom Krieg und wie das war mit Schwiegereltern und da überhaupt im Ganzen nicht akzeptiert zu sein. Und eben auch nicht zu wissen, ob der Ehemann wiederkommt. Und mein Vater war dann wohl mit 56 Kilo bei 1,86 ohne Haare aus dem Krieg gekommen. Also das sind schon ergreifende Erlebnisse. Ganz am Anfang, wenn wir dann ins ukrainische Konsulat gefahren sind, es waren ja meistens Frauen mit kleinen Kindern. Am Anfang war die Stimmung gut, weil sie sich dann auch getroffen haben, sich unterhalten haben. Und so mit der Zeit sank die Stimmung und es ist umgeschlagen in Traurigkeit, was ja auch verständlich ist. Wer geht schon gerne aus der Heimat weg mit Kindern? Also ich fand sie unheimlich tapfer. Das hat mich also sehr berührt und tut es auch jetzt noch. Ich habe immer noch Kontakte. Auch zu welchen, die mittlerweile weit über ein Jahr hier sind. Und die Kontakte werden auch weiter gepflegt. Und wir treffen uns auch manchmal, weil auch immer wieder Kleinigkeiten aufkommen, wo vielleicht dann Hilfe gebraucht wird. Ich sage immer, runter vom Sofa, ihr habt so viel Wissen im Kopf, ihr habt so viel Erfahrung. Und diese Erfahrung, bitte gebt die weiter. Unterstützt die Leute, gebt die zum Beispiel an die Kinder, an diese Jugendlichen. Das ist ja wieder mein Thema. Es gibt so viele Menschen, die eigentlich nicht wissen, wie sie ihren Tag umbringen. Dabei haben sie so viele Fähigkeiten, die sie weitergeben können, die unterstützen können, helfen können. Und das ist eigentlich eine tolle Sache. Sein Berufsleben, da haben sie wunderbare Sachen durchgearbeitet, durchgeführt. Und einfach dieses weiterzugeben, dieses Wissen weiterzugeben und auch den Dank, nicht Dank, Dank eigentlich nicht, aber zu sehen, wie freundlich und wie herzhaft der Nehmende als das Echo gibt. Das, denke ich, ist eine schöne Sache und ich kann eigentlich nur jeden bitten, kommt raus, geht runter vom Sofa und macht irgendwas. Ja. Wir haben da sehr gute Beispiele. Wir haben bei uns in der Flüchtlingshilfe sogar eine bald 92-jährige Ehrenmitglied. Sie hat so viele Kinder, bestimmt eine Handvoll Kindern, geholfen, durch die Grundschule zu kommen und Deutsch zu lernen und lesen zu lernen, was ihnen in allen Fächern geholfen hat. Die Frau ist jetzt dazu nimmer in der Lage, aber sie engagiert sich weiterhin und sucht in ihrem Bekanntenkreis, wenn ich ihr sage, wir brauchen eine Kaffeemaschine, dann findet sie uns eine Kaffeemaschine bei jemandem. Und so etwas finde ich so bewundernswert. Und sie leidet dadurch auch nicht an Einsamkeit. Sie ist einfach engagiert, nimmt am Leben teil. Und sowas finde ich total enorm und klasse. Und wenn sich die Leute, die Gemeinschaft, auch hier, die Leute, die hier helfen, das ist einfach eine freudige Gemeinschaft. Und wir haben gewisse Regeln, aber
wir machen das so, dass es uns allen Spaß macht. Und das ist ja das Wesentliche. Ja, oftmals ist es so, dass die Bürokratie und die Kommunen etwas immer sehr etwas dahinter hinken. Also die brauchen immer 2-3 Monate, bis sie das bewirken, weil die Gesetze und die Unsicherheiten da sind. Als Ehrenamtlicher kann man schneller und einfacher und agieren und schneller helfen, denke ich. Ein Miteinander, egal woher man kommt. Irgendwo ist man immer Ausländer oder Flüchtling oder dass ein Miteinander viele Dinge möglich macht, die alleine nicht machbar sind. So ein ganz einfacher Satz, man hat tatsächlich nur was miteinander zu tun, wenn man etwas miteinander tut. Ja, gehen wir wieder zurück. Wir sind ja hier auch da, um diese Bereitschaft so ein bisschen in die Welt zu bringen, Bereitschaft zu helfen, Bereitschaft den Nächsten zu akzeptieren und den Menschen zu unterstützen oder jeden hilft, der Hilfe braucht, zu unterstützen, egal welcher Nationalität und welcher Religion. Und ich denke, das ist ein schöner Gedanke und der hilft. Wenn man dort helfen kann, dann kann man auch die Kleinigkeiten, den Streit mit dem Nachbar oder sowas, den kann man vergessen und sieht das Große. Das denke ich, das ist das Schöne daran. Krieg, kann man Kriege verhindern? Ah ja. Ich glaube, solange es so viele machtsüchtige Menschen gibt, ist es schwierig. Was wir vielleicht dazu beitragen können, jeder Einzelne, ist, dass wir unsere kleinen Beziehungen in Familien, in Freundeskreisen, in der Nachbarschaft, dass wir daran arbeiten, das in Ordnung zu halten und dass sich das Kleine vielleicht ins Große ausweitet. Das ist vielleicht eine Idee. Dankbarkeit, dass es mir so gut geht. Das ist mir einfach, ich habe Arbeit, ich habe ein Dach über dem Kopf, ich habe 3 gesunde, tolle Kinder und möchte einfach gerne was davon zurückgeben. Und ich glaube, das werde ich bis an mein Lebensende oder solange ich stehen kann, werde ich so sein. Und ich nehme auch immer auf meine Flüge halt, wenn ich in arme Gegenden fliege, was mit, weil ich einfach denke, es kostet mich nichts, meinen Koffer voll zu packen mit Lebensmitteln, Kleidung, Schuhe und so weiter. Aber das ist, für mich ist es einfach diese Dankbarkeit, die muss ich zurückgeben, weil ich finde, uns geht's gut. Das kann ich nicht mit Sicherheit beurteilen. Was ich sagen kann, ist, dass ich für meine Werte, die ich zuvor hatte, die Möglichkeit hatte, jetzt einzustehen, jetzt aufzustehen. Ich sage, ich helfe, weil ich meine Menschlichkeit, weil ich helfen möchte, weil ich unterstützen möchte. Die Menschen sind alle gleich. Die wollen ihre Kinder erziehen, ihr Häuschen bauen und in Frieden leben. Der Rest, das ist alles nur Politik. Ja, wir sind ähnlich, sage ich mal. Ich fühle mich jetzt nicht, dass das so eine andere Gruppe von Menschen ist. Wir, denke ich, die Ukrainer, wir haben ähnliche Beziehungen, ähnliche Kulturen, ähnliche Wege. Человек там думает, ну, потом сделаю, потом. У меня изменилось то, что я живу сейчас, я живу в моменте, и я не знаю, будет завтра или нет. Якщо чесно, то я б не сказала, що прям змінилось, скоріше я упевнилась в тому, що те, як я жила до цього, які переконання я мала, так що ми маємо жити зараз, не можна відкладати якісь наші бажання, плани на колись, на потім. Це все потрібно робити по можливості одразу, тому що, як показало життя, потім може й не бути. Перший раз, коли я пережила війну, я поняла одно, що ми нужны тільки близьким людям. Ми повинні дорожити близькими людьми, цінити і не строїти надежди на какие-то высшие силы, на государство. Мы нужны только близким людям. И что я извлекла конкретно для себя, что нужно жить,
ценить каждый прожитый день. Я поняла, что нет прошлого, как бы знал ты об этом, но ты не понимал, что нет прошлого, нет будущего, есть только настоящее. Что нужно ценить каждый день, это время с семьей, не откладывать на потом куда-то поехать, никогда не откладывать на потом пойти в тот же ресторан, не откладывать на потом, делать сегодня, жить сегодня. Пусть проблемы будут, да, пусть все будет, но вот надо ценить сегодняшний день, потому что другого времени у тебя нет. Больше говорить детям о своей любви. Андрюша мне по 5 раз на день говорит, что он меня любит. Мамочка, я тебя люблю просто так. Раньше такого не было. Заветное желание. Чтобы закончилась, конечно, война. Вы бы вернулись, если бы она завтра закончилась бы в Украину? Да. Если завтра закончится война, вы вернетесь в Украину? Да. Да. Везде хорошо, но дома лучше. Скучаешь за домом? Да. Периодами. Очень часто, когда мы созваниваемся с друзьями, когда мы вспоминаем все, что было. Я вспоминаю Бахмут, вспоминаю Львов. Хочется домой. Und das macht einen dann schon traurig und man denkt, wie würdest du reagieren, wenn du auf einmal alles verlierst, denn die Heimat verlässt niemand gerne. Stell dir die Welt in 20 oder 50 Jahren vor, deine Wunschwelt. Beschreibe die. Tja, dass wir das Klima in den Griff bekommen und dass es endlich ein Verständnis gibt, dass Kriege keinen weiterbringen. Aber das versuchen ja die Menschen, das versucht die Menschheit ja schon seit mehreren hundert Jahren und kriegt es nicht auf die Reihe. Das ist das Traurige. Dann wünschen würde ich mir also Frieden. Auf каком мире ты хотела жить? Без войны, чтобы все были дружными, всегда поддерживали друг друга. А какое твое самое-самое заветное желание? Я очень сильно хочу, чтобы бабушка приехала с дедушкой. А где твоя бабушка живет? Бабушка в Донецке, а дедушка в Крыму. Die Welt in 20 Jahren. Wie möchtest du diese Welt sehen? Ich möchte den Frieden haben. Boah, Leute, ich kann über gerecht und in Frieden und ohne Krieg. Конечно, я хочу, чтобы мои дети жили в мире, где нет войны. Для этого хотелось бы, чтобы люди, правители, немножечко были более гуманными, более человечными, менее амбициозными, с меньшим варварским желанием властвовать, доминировать. Конечно, в мире, где правило добро. Надеюсь, когда-то это так и будет. Naja, es ist schon, also ich bin ein bisschen skeptisch, muss ich ehrlich sagen. Ich bin aufgewachsen, also ich bin geboren 1950. Das heißt, ich habe persönlich keinen Krieg erlebt. Und die wirtschaftliche Situation, jedenfalls hier in Westdeutschland, ist eigentlich von Jahr zu Jahr besser geworden. Ich weiß, ich muss noch zum Metzger gehen und muss Wurstschnippel, sagt Ihnen das was? So, ja. Die Reste von der Wurst holen, die Mutter ist schon gar nicht hingegangen, es war kein Geld da. Dann hat sie gesagt, du musst anschreiben lassen, ich bezahle das. Dann hat geklappt, da bin ich groß geworden. Und heute schmeißen sie Wurstzippel fort. Ja. Und ob das so bleibt, schön wäre es für die Kinder, eine kriegsfreie Zeit. Aber das ganze Geld, das man halt jetzt wieder vermutlich verstärkt in Waffen stecken, das fällt ja auch an der anderen Stelle. Ich habe ja ein Leben gehabt in einer Zeit, seit 70 Jahren, jetzt seit über 70 Jahren in Deutschland keinen Krieg oder in Europa. Und das ist natürlich der Wunsch für alle, für die Nachfahren, dass sie weiterhin in einer Welt leben, wie ich es jetzt seit über 75 Jahren erlebt habe. Das wünsche ich natürlich meinen Nachfahren auch. Krieg, kein Krieg. Liebe. Das wünsche ich allen Nachfahren, nicht nur meinen. Dass viele nicht verstehen, dass wir durch die Globalisierung
einfach ganz normal, das nicht mehr so haben. Hier sind die, hier ist die Grenze. Und das ist mir auch als Kind schon bewusst geworden. Wie gesagt, ich bin an der holländischen Grenze groß geworden. Ich bin Jahrgang 55 und da war es zum Beispiel auch so, dass die Erwachsenen sich überhaupt nicht verstanden haben nach dem Krieg, die Holländer und die Deutschen. Und wir Kinder sind mit dem Fahrrad schwarz über die Grenze und es war ganz normal, dass wir miteinander gespielt haben. Das beste Beispiel sind Kinder, die können uns das vorleben, dass es überhaupt kein Problem ist, von wo ich komme, was ich bin oder wer ich bin.